Du, Edi, die hat mir jetzt einmal den Unfallhergang aufnotiert für die Versicherung. Hör dir das einmal an, ob ich das so schreiben kann. Also, Betreff, Doppelpunkt, mein Skiunfall auf dem Brauneck, in Klammern, Mulchheiselhang. Mit daraus resultierendem Nasenbeinbruch, Prellungen, insbesondere des Zahnfleisches, Knöchel- und Wadenbeinbruch rechtsseitig, Rippenprellung sowie höchstgradige Gehirnerschütterung, in Klammern, dritten Grades. Hab ich sonst noch irgendwas? Na, was hättst noch gern? Als ich am 10. dieses Monats auf meinen Skiern mit vollem Schwung in den Mulchheiselhang hineinschwang. Also mit Schwung hineinschwang, das klingt schon mal blöd. Hineinschoss. Hä? Hineinschoss, schreib ich. Na, stell dich net so als Raser hin, sonst zahlen se dir nix. Hineinfuhr. Ach, Herrschaft. In den Mulchheiselhang hineinfuhr. Da sah ich, dass dieser eine einzige Eisplatte war. Also was du so rasen musst, wenn du net Ski fahren kannst. Ich versuchte, geistesgegenwärtig durch Schneepflug abzubremsen, was mir jedoch wegen meines rasanten Fahrtempos nicht gelang. Das rasant lasst wieder weg, du brauchst dich nicht nachträglich noch als Held hinstellen. Aber du hättest mich mal sehen sollen, Edith. Ich seh dich jetzt und das langt mir.